ganz herzlich Bonjour aus dem Europaparlament für Eise Live mit Christoph Hansen. Guten Morgen. Wir haben ein Plänier und wir haben ganz viele Punkte um Ordre du Jour gehabt. Ich gebe einfach so, dass von den Highlights, die wir hatten, es war, dass wir heute, du Christoph, den Accueil hatten, einen ganz herzlichen Accueil vom Präsident von dem ukrainischen Parlament. Wir haben gesagt, wie viel wir mit den Ukrainer zusammenhalten, wie viel wir sie unterstützen und dass sie wirklich noch bei zählen. Das sind die Punkte, die ihnen wirklich am meisten Herz liegen. Sie brauchen als Hilfe sowohl was Sanktionen gegen Russland anbelangt, wie die Lieferung von Waffen, wie auch, dass wir sie unterstützen, für dass sie einen Platz an der Europäischen Union kriegen. Sie froh wirklich nicht am Moment, dass sie direkt Member von der Europäischen Union. Das ist klar, dass das nicht kann so geschehen. Was sie wollen, ist wirklich Kandidatstatus kriegen. Und ich meine, wirklich überzeugt, dass mit dem, was sie am Moment am Gange sind zu machen, an ihren Besoin, hier wirklich, sie brauchen es für Sie brauchen Perspektive noch, ja, ganz klar. Sie müssen wissen, dass wir auch der Meinung sind, dass sie an die Europäische Union gehören. Dass sie nicht zu dem anderen Block gehören, auf der anderen Seite, wie Russland ihnen das sieht. Sie sagen von Russland, sieht, die gehört uns. Und wir sagen, nein, es sind die Ukrainer, die dezidieren. Und die Ukrainer wollen an die Europäische Union. Und sie haben einen Platz bei uns, wenn sie das wollen. Und sie wollen nicht, sie haben nicht gefragt. Ja. Das ist für uns ein ganz, ganz wichtiger Punkt. Ja. Und wir haben hier Zustimmung gegeben. Es ist eine quasi unanime Haltung gewesen am Parlament von allen Gruppen, für zu sagen, ich bin just nicht gerade, gesagt nicht, dass die solchen Enthusiasmus bei Jit vorangemacht. Ich meine, die extrem links und extrem rechts vom Parlament sind da ein bisschen anderer Meinung. Was war meine wichtig ist, wir solo nicht. Wir müssen direkt übermorgen müssen sie Member von der Europäischen Union sein. Was wir beschleunigen können, das ist das Statut von einem Beitrittskandidat. Das ist das, was wir können machen. Das können wir beschleunigen. Nun müssen sie natürlich auch ihre Hausaufgaben machen und die nötigen Reformen wie andere Beitrittskandidaten durchzumachen. Wir hatten dann der Präsident vom Parlament, vom ukrainischen Parlament, nicht nur an der Pläne, wir hatten ihn noch bei uns am Gruppe, an der EVP. Und wir haben wirklich eine ganz agreeable Diskussion mit ihm gehabt. Ich spüre den, dass die Leute sich wirklich sehnen nach Europa. Und ich muss auch sagen, dass wenn alle als Kollegen hören, die wirklich zu der Europäischen Union gehören und die den Schritt gemacht haben, an der Lächt nicht wie mir schon seit langem, aber all die Baltenstaaten, Estonien, Litauen, Lettauen, die spüren das wirklich mit hinein, weil die haben noch nicht so lange hier müssen am Funkroll innerhalb einer Sowjetunion leiden. Und ich muss sagen, dass man das hier wirklich als Pflicht. Ja. Für Dateien zu machen, sie sind am Gang, einen Krieg zu feiern, den auch ein Krieg für Eisers, für Eisfaller. Sie sind, das wird noch ganz klar ausgedrückt, ganz dankbar von der Solidarität, auch besonders als Parlamentspräsidentin Roberta Metsola, weil als erste Leader aus dem Westen sich getraut hat, zu einem Moment, wo die Situation noch mehr kritisch war, wie sie lo, für auf Kiew zu gehen, für Solidarität zu weisen. Das hat ich wirklich gesehen, dass das im immensen No-Gang an diesen immens dankbar, dass wir als Parlament repräsentativ Roberta den dritten Schritt gemacht hat. Also für als Position ist wirklich ganz klar, sie haben all die Unterstützung, die wir hier können gehen, kriegen sie von unserer Seite. Dann hat man noch ein ganz wichtiges Sujet Ordre du Jour von der Pläne. Christoph, das es seit Wochen an Main geschafft wird. Du hast du wirklich eine Rolle auch daran gespielt. Kannst du davon noch schwätzen über den Klimapakt? Ja, die Klimapakt, das sind ein ganz rutsch Legislativdossien, die darauf auszielen, dass man als
Zieler echtens mal Klimaneutralität bis 2050 packen an den heiten as eben Tschen Etapp fit for 55 dat hecht mir willen eben minus 55% lo kurzfristig errechen, dat das immens ustrengen, dann du als viel iwwer die doten Zölle schon am Viaus gestride gehabt, Hummer wann der Koch fand, lo gildet dat och an der Praxis umzusetzen. Du musst ihr als Sektor auch mal uppacken. Das engerseits den Transport muss man uppacken, andererseits war auch als Industrie, als ganzen System vom Hötzen, wie man leben, du musst mal erfahren machen. Und das wir hatten Göster effektiv en ganz turbulent Aktion an der Pläne. du Bemol Sozialisten, die am Fungehol mat an dem Akkord drauf waren, Bemol einfach aufgesprungen sind zum Schluss. Ganz von Anfang bis zum Schluss drei Großdossien iwwer Thema Göster gestimmt und die nächsten, das ist der sogenannten Emissionshandel von der Europäischen Union als Betrieber. Wann sie wollen polluieren für zu produzieren, mussten sie der Zertifikat kaufen. Sie kriegen aber auch Zertifikat gratis für justement den Übergang wie soll ich so zu packen an eine Dekarbonisation. Die Gratis-Allokationen sollen aber auslaufen, aber gleichzeitig soll der sogenannten Ausgleichsmechanismus an unsere Grenzen, das heißt, wenn ein Produkt, wobei es racken, das kein CO2-Preis wird, müssen die bezahlen, das soll an den Nähe greifen und du musst dadurch, das System wird mehr stark, wenn die Gratis-Allokationen raufgehen. Wir hatten effektiv auf vielen Amendementen gemeinsam mit den Sozialisten, mit den Liberalen zusammen Kompromisse. En fin de compte, en dernière minute, sind Sozialisten dann aber aufgesprungen, weil sie verschiedene Einzelamendementen verloren. Wir haben da auch verloren, dass zum Beispiel auch etwas dran gewesen über die Utilisation von den Revenuen an den sogenannten Modernisationsfonds, dass die für Nuklearinstallationen genutzt werden. Da haben wir dagegen gestimmt, dass das durchkam. En fin de compte, also der Kompromiss. An die Kompromiss bringt das weiter. An den hun Sozialisten muss net so ganz klar soen mat der Hölle von den geringen a von der extremer Rezer vom Parlament an de Konservativen hun se dat aufgeschoss. Dat wie hun dudeger och kein Möglichkeit nur den Ausgleichsmechanismus von als Grenzen zu machen, noch keine Möglichkeit den soziale Klimafonds zu fiedern, weil die wir als Revenuen von den dotte Zertifikaten gefiedert gehen. Dat hun sie alles op Eis gelöscht, dat gëtt zurück an die verantwortliche Kommission geschickt, an du musst neu verhandelt gehen. Ich fand, das war der falsche Schritt. Wir verlieren durch Meint am Hund wirklich am Kampf gegen den Klimawandel keine Zeit zu verlieren. Und ich meine, dass davon aufgesehen, haben wir ja auch die nächsten Reformen werden auch in der Zukunft kommen. Das halten das in Schritt. Die nächsten Schritte sind noch schon geplant. Aber wenn wir den ersten Treppblick nicht holen, dann können wir den zweiten nicht attackieren. Und das ist das, wo sie als wirklich ein Bärendienst erledigt haben, wo wir wertvolle Zeit am Kampf gegen den Klimawandel verlieren. Auch noch den Punkt, plus mal so an die Autoren, die wir an Zukunft bei den Straßen haben. Ja, ja, du hast effektiv den Transport, das ist natürlich ein großer Faktor von den Emissionen. Es gibt Technologien, die Elektromobilität entwickelt sich gut. Wir haben noch andere Technologien wie den Hydrogen, aber wir haben noch den Verbrennungsmotor, den wir aktuell kennen. Mit dem Verbrennungsmotor ist eigentlich an der Proposition von der Kommission, soll den 2035 auslaufen gelassen gehen. Wir hatten als Lützeburger Regierung wollte das schon 2030 machen. Ich freue mich, wie Sie sich vorstellen, dass man das bis 2030 hinkommen. Das heißt nicht, dass da kein Benzin- oder Dieselauto mehr fahren kann, aber da kann just noch bis dann können sie verkauft gehen. Lo aus dem Text sieht 2035. Leider haben wir aber den Verbrennungsmotor komplett rausgeholt. Also große Fehler, weil wir hatten proposiert als EVP-Fraktion, das auf 90% zu begrenzen. Das heißt 90% von den Autos, wenn solo Volkswagen oder Renault, wenn die ein Auto produzieren, müssen 90% von ihren Autos da sind, die keine Emissionen haben. Das kann dann Elektro, Hydrogen oder was auch immer sein. Und die anderen 10% können nach Verbrennungsmotor sehr viel wert, weil auf verschiedenen Regionen in der Europäischen Union es nicht so einfach wird, mit einem Elektroauto zu fahren. Holt mal ein Beispiel von Nordfinnland, minus 35 Grad, mit einem Elektroauto zu fahren, macht ziemlich wenig Sinn. Weil wenn der Heizung enker ummischt, das Batterie ziemlich sehr eisen. Da muss man als gewisse Flexibilität haben. Und dann ist doch der Verbrennungsmotor wird gebraucht, nicht nur für Benzin und Diesel, aber die geht in der Zukunft auch, kann den mit synthetischen oder mit E-Fuels, wie man das nennt, befeuert gehen. Wenn man den Motor, weil komplett an Hydrogen da ja auch, die kann auch am Verbrennungsmotor gebraucht gehen. Das ist natürlich eine technologische Anpassung. Wie wenn wir schon so einen Kreuz drauf machen, machen wir einfach die Technologie komplett futti.
Bei Eiserballer Fall die werd an anderen Segmenter oder an andere Regionen von unserem Globus weiter gefordert gehen, weil es ass eng effikaz Technologie an die kann auch CO2-neutral gehen. Da das wat viel Leute vergessen. Mir sind immer ganz doch viel bei den Elektroautogenbatterien Technologie kritisiert, wenn man du verschiedene Rach Erde braucht, wenn man nicht wissen, wie man die Batterien enker recyceln sollen. Es sind aber optimistisch, dass man das hinkriegen. An sie die Extremisten, die just wollen op den Elektro goen oder op den Hydrogen, die so einfach ja das kriegen dat hin an der dann das alles blödsinn. Ech menggen, dat och sie misisten die Flexibilität hunn eng Technologie mehr schließen de net hockt schon 100% aus, weil wenn man de Schrat nur enker muss trick goen, die geht viel daier viel schwer, wie man dat lo machen an verschiedene Regionen möchte Verbrennungsmotor auch vom umwelttechnischen Sinn mat zu E-Fuels, mat synthetischen Kraftstoffer meisen oder an der Zukunft wie ein Elektroauto. Dat wollen die Extremisten Powderfir zu soen net so lassen, dummer da hunse der Technologie eng Schrank firgewiesen, da sind strategische Fehler me sitzerem just op eng Perd, da das falsch an wir werden der tote bereuen. Ja. Isabel, wir hatten aber auch ein Dossier, wo du immer ganz stark an ganz spät doch nach du schaffst, das Rechtsstaatlichkeit. Wir wissen, dass an verschiedene Länder die Rechtsstaatlichkeit in der Gröve gibt, Ungarn, mir aber auch Polen, wir haben das Woche effektiv auch über den Dossier, wo als Kommissionspräsidentin ganz stark ugegraft wird, den sogenannten Konjunkturplan von Next Generation EU, wie man da doch nennen. Da sollen die Länder ihren Plan erreichen, der wird von der Kommission autorisiert. Und da können sie Investitionen tätigen auf Basis von den Prämien an anderen Unterstützungen. Das wird aber blockiert, weil sie noch nicht alles gesagt haben, am Justizbereich, was sie versprochen. Wir haben aber schwarz auf weiß, dass sie das machen. Wir haben Leute im Parlament, die wollen den Kap von der europäischen Kommissionspräsidentin zu einem Zeitpunkt, den méi wie prekär ass. Was siehst du dazu? Du hast an der Plenär dazu geschwärzt. Ja, ich will wirklich schon von Grund klarstellen, dass für uns die Rechtsstaatlichkeit nicht zu verkaufen ist. Die muss einfach verteidigt gehen. Das ist klar. Die Kommissionspräsidentin hat gesagt, sie wird das machen. Und ich traue hier. An Polen haben doch schwarz auf weiß geschrieben. Und ich traue hier, an dem, was sie sieht. Geteilt mediatisiert, dass die Kommissionspräsidentin den Plan akzeptiert hat, ohne dass die Reformen gemacht sind. Sie gehen aber gar nicht darüber an, dass, wie du just gesagt hast, ganz klar, es steht schwarz auf weiß, aber an dem, wo sie den Plan akzeptiert, sieht sie, und das steht wirklich am Text, den rausgegangen ist, dass sie aber just nicht mehr zukriegen, wenn die Reformen gemacht sind. Am Anfang ist es wirklich just nicht mehr eine rhetorische Frage. Bis jetzt haben wir den Fanger gewiesen, haben wir gesagt, solange die Reformen nicht gemacht hat, kriegt ihr den Plan nicht akkordiert. Und dann ist es am Anfang umgedreht, das gesagt von der Kommission, als gesagt ging, die kriegt den Plan akkordiert, die kriegt so eine Kondition, wirklich nicht mehr dann, wenn da die 3 Reformen gemacht hat am Justizsystem, die wir exigieren. Ja, die Zuen die just deblockiert, wenn sie bis die Sachen ganz genau. Das ist just nicht mehr eine Sache, wo es nicht mit den Fanger weisen, wir so, wir gehen nicht so, wir machen. Das ist just umgedreht. Aber just wenn es gemacht ist, kriegen sie zu. Dafür das einfach mauvaise foi, was er gemerkt hat. Und ich muss auch sagen, das ist ja eine Motion zur Sur, die da ist, gegen Madame von der Leyen. Wenn ich gesehen habe, bei der selben Renew, ich hole noch ein bisschen weit aus, aber wenn ich gesehen habe, bei der selben Renew, Präsident Macron, den sich erlaubt, an einem Krieg, wo wir am Moment sind an der Ukraine, zu sagen, dass der Putin nicht das Gesicht verlieren, was ich inakzeptabel fand. Da wollen sie nicht, dass er das Gesicht verlieren. Aber Polen, an einem Land, das zu der Europäischen Union gehört, an die bereit ist, für die Reformen zu machen, die wir exigieren, die just nicht mehr wollten, dass
dat du anechtes ausdrücken, mir awer genau datselwecht machen, dat ich dat der Rechtsstaat a Polen zrückkennt, verstehe ich wirklich nicht von einer Renew, dass sie so etwas machen. Ich muss spüren wirklich, wie du gesagt hast, Christoph, ein Moment von Wahlen, den ganz kritisch ist. Und wir müssen aber korrekt sein. Es geht nicht darum, für Polnisch und Ungarisch die Länder an den Eck zu drücken. Es geht darum, für die polnische und die ungarische Population, das Volk, zu verteidigen und gucken, dass sie innerhalb den Regeln leben, die wir an der Europäischen Union haben. Sie haben extrem viel Solidarität bewiesen, was Doppole von ukrainischen Flüchtlingen, dass Polen hat Millionen von Flüchtlingen abgeholt, bei weitem am meisten an der ganzen Europäischen Union. Und ich meine, das ist etwas, was man auch ganz klar muss sagen, an das Lo, was man riskieren, wenn man das machen, machen wir eng Splickung von der Europäischen Union. Et getrüm den allen Ost gehen fest, das falsch, aber wir riskieren noch nach dummer eng Kommissionspräsidentin an eng ganz Kommission zu verlieren. Das ist der schlechten Zeitpunkt, der falschen Zeitpunkt, das ist ein irresponsablen Zeitpunkt an die Leute, die da dort unterstützen, die müssen sich aber wirklich vorstellen, ob sie am Ende von der Europäischen Union handeln oder nicht. Weil das ist ganz klar, dass an keinem Moment, obwohl sie all diese Millionen Leute helfen, an keinem Moment so mal, dass das eine Excuse ist, für nicht den Rechtsstaat anzuhalten. Es ist klar, dass wir genau auf denselben Konditionen bestehen. Das ist just, dass die Kommissionspräsidentin gesagt hat, wir akzeptieren ihren Plan und die kriegt so just dann, wann die Konditionen erfüllt sind, die wir für drin schon dahin gestaltet haben. Ja. Also ich denke, dass sie ganz klar handelt. Wir brauchen nicht den Überstärken zu markieren, den du willst irgendetwas erdrücken, auch wenn die polnische Regierung uns ja wirklich nicht sympathisch ist. Du brauchst man nicht drauf anzugehen. Wir haben aber etwas gemacht, was uns erlaubt, dem polnischen Volk zu helfen, weil die Reformen, die da gemacht werden, auch wirklich müssten von hinten gemacht gehen. Aber wenn sie nicht machen, kriegen sie zu. Verantwortung liegt lang auf polnischer Seite. Ganz klar, sie müssen die Sachen umsetzen, für zu kriegen. Das ist klar, da ändert sich nichts dran. Wir müssen aber weiterkommen. Just für aufzuschließen, heute wird man feststellen, wie wirklich am Ende von der Union handelt. Wen just darauf handelt, für Mediengeilheit zu befriedigen, für seine eigene Kampagne zu lancieren. Das ist auf alle Fall, wenn wir heute falsch aufstimmen, das geht gegen die Europäische Union und das geht gegen die Geist von der Europäischen Union. Absolut d'accord. Wir halten jedenfalls Laufenden. Merci für das Nolauschen, aber bis die nächste Pläne. Merci, bis geschwind.